Dem einen ist meine Nase zu weit links im Gesicht, zu weit rechts erscheint sie dem anderen und es gefällt ihm nicht. Und Fluxall greift das Wort der Dritte und er bemerkt, so dann, sie sitzt so sehr in der Mitte und ich soll was ändern daran. Sie sitzt so sehr in der Mitte und ich soll was ändern daran. Und ich bedenke, was ein jeder zu sagen hat und schweige feinstill und setze mich auf mein Achtel-Oberblatt und mache, was ich will. Dem einen ist meine Hose schon viel zu abgenutzt, dem anderen bin ich so richtig rausgeputzt, der Dritte hat was gegen Rissen und ein Rad für mich bereit. Ich gefiele ihm am allerbesten im langen Abendleid, ich gefiele ihm am allerbesten im langen Abendleid. Und ich bedenke, was ein jeder zu sagen hat und schweige feinstill und setze mich auf mein Achtel-Oberblatt und mache, was ich will. Die einen höre ich sagen, dass ich der Alte nicht mehr wär, während andere wieder sich beklagen, dass ich noch die Alte wär. Und dann sagt ein Musikkritiker, dem's an Argumenten geprägt, sie waren doch mal vor ihr und dicke und da widerspreche ich ihm nicht. Sie waren vor ihr und doch mal dicke und da widerspreche ich ihm nicht. Und ich bedenke, was ein jeder zu sagen hat und schweige feinstill und setze mich auf mein Achtel-Oberblatt und mache, was ich will. Mit großem Behagen sägen die einen an meinen Ast, die anderen sind auch am überlegen, was ihnen an mir nicht passt. Doch was auch immer ich tun würde, ihre Gunst hätte ich letztlich verpatzt. Also tue ich, was ein Baum tun würde, wenn ein Schwein sich an ihm kratzt. Also tue ich, was ein Baum tun würde, wenn ein Schwein sich an ihm kratzt. Und ich bedenke, was ein jeder zu sagen hat und falle feinstill. Hab Dank für mein Achtel-Oberblatt, auf dem ich tun kann, was ich will. Und ich bedenke, was ich will. Und ich bedenke, was ich will.